a willkommen an einer neuer Episode von 4.0. Heute wollte ich über ein Thema schwatzen, das diskret, aber nochmal immens ambitiös ist. Wir schwatzen über die Verbesserung von der mobiler Konnektivität längs dem lützeburgischen Eisenbahnsreso. Wir werden den Michael und den Christian kennenlernen. Das sind die zwei Köpfe dieser digitaler Revolution. Moin Christian. Moin. Moin Michael. Moin. Schön, dich kennenzulernen. Echt froh, wie kommt das ganze Initiative überhaupt zustande? Das geht von mir aus, wo ich bei der Eisenbahn angefangen habe zu arbeiten, ist mir paradox an den gesprungen. Und zwar haben wir einerseits als Mitarbeiter ganz moderne Apparate und noch Applikationen, aber andererseits, wenn sie sich entlang von den Schienen bewegen, dann haben sie wenig Handys empfangen. Einfach mal einen Plan an der Cloud konsultieren oder Daten aktualisieren oder den Kollegen per Video dabei schalten, wenn in dem Terrain ist, das geht nicht. Und das kreiert Frustrationen und also einfach ineffizient. Die Realität betrifft doch nicht just das Personal. Auch für die Klienten draußen als eine schlechte Internetverbindung auf dem Mole stehen am Schon. Gehört auch einfach zur Grunderwartung, für können online zu sein, auch wenn immer am Zug NRW ist. Und mir ist dafür viel geholfen, das besser zu machen. So deutlich. Aber bei so einem riesigen Projekt hat da konkret Herausforderungen. Und mir relativ sehr gesehen, dass es nicht just durchgeht, für einfach mehr Antennenland-Zugstrecken zu bauen. Das so, dass all Zug dafür gebaut ist, eine zoue Köche aus Metall zu sein und damit gut isoliert gegen Strahlung für allem gegen Hölzer gegen Kehl. Und plus wird als zweiten Zug im Lützeburger Schienenreso über die Lützeburger Grenze raus. Das heißt, wir probieren eine Lösung zu finden, die auch die Klienten über die Lützeburger Territoire raus können abzubringen. Als Kollege der Ingenieure vom Zugmaterial, die testen auch eine innovative Technologie, wo an Fenstern ganz kleine Löcher mischt, durch die dann den Mobilfunkempfang besser kann kommen. Alles immens spannend, muss ich sagen. Und ich bin ein Mensch, ich bin immer gerne Terrain. Und ich schon hören, dass heute ein Mast installiert wird. Da proposieren ich mal, dass wir darüber weiter schwätzen. Gerne. Ganz gerne. Ich frage, ist der Bitteburger Mast ein Projekt für sich oder ist das ein Teil von einem größeren Projekt sozusagen? Und der Mast bei Beteburg, den wir gesehen haben, steht am Anfang symbolisch für eine Strategie. Das ist so, dass der Mast ein Grundpfeiler ist für die operationelle Konnektivität zwischen auf der Neubaustrecke zwischen Beteburg und Lützeburg, mit gleichzeitig verstärkten Kapazität auf der aktuellen Strecke an dieser hoch frequentierten Zone zwischen Beteburg und der Stadt. Das zusammen habe ich mit den Operatoren, also bei einem Kooperationsmodell basiert, dem wir auch auf andere Plätze am Land werden anwenden, in anderen natürlich am Norden, wo die Besucher an diesem Thema oft noch mehr weiträumig sind. Geht an diesem Projekt auch mit anderen Operatoren zusammen geschafft? Ja, also auf dieser Strecke zwischen Metz und Lützeburg, da zirkulieren ja alltag Tausende von Frontalien. Und dafür 10 Mal an einem Strang mit der SNCF und mit den Handysoperateuren für den Voyageur wirklich eine durchgehend und hochperformante Internetkonnektivität zu offerieren. Coradia zieht sie sich top equipiert. Besser geht es ja nicht. Ich denke nur Wi-Fi an Bord, exzellenten Accesspunkten, skalierbar Architektur. Mir froh, wie geriert denn eine stabile Verbindung, wenn hier mehr wie 1000 Geräte verbunden sind? Jeder einzelne Coradia-Zug ist mit mehr Access Points, Wi-Fi Access Points equipiert. Jeder von diesen Wi-Fi Access Points wird über SIM-Karten konnektiert mit den 3 Handysreso, den 3 nationalen Handysreso, die es hier im Land gibt. So gibt den Internettrafik von den Voyageuren hier in Apparate auch optimal auf dem besten Weg gelegt. Aber was Passagiere angeht, wie war biselo der Feedback, den ihr gekriegt habt? Wir gesehen an den Nutzerzahlen vom Wi-Fi, dass sie am Anfang relativ viel benutzt wird. Ob das am Zug ist oder natürlich auf der Garten oder an den Bussen. Auch seit der Integration vom EduRoam und also Wi-Fi merken wir, dass das eigentlich deutlich an der Nutzerfreundlichkeit beihilft. Vor allem für die Leute am Enseignement und an der Forschung, aber natürlich auch für die Jungen, die diese Reso können benutzen. Mit dieser Umsetzung auch einen Impact auf lokalem Niveau? Ja, also wenn wir einen Funkmast entlang von der Schiene planen, da gucken wir mit den Handysoperateuren auch, ob es vielleicht an der Umgebung Quartier gibt, die ihn couvrieren sollte. Und so wird das ist der CRL einfach immens wichtig, dass man effizient mit Ressourcen umgehen. Also wird das auf verschiedenen Entlehnen dir Verdacht schon einen Unterschied an der Konnektivität ausmachen. Merci Michel, merci Christian. Wenn ihr das ganze Aventur an ein paar wieder zusammenfassen, was geht ihr dann so an? Für uns weise Projekt wie den heute, dass ihr mit einer transparenter, konstruktiver Zusammenarbeit wirklich die beste Lösung für jeden Weg finden. Ja, und das auch für Leute, die es vielleicht denken, zu rejoignieren, das ist nicht nur alltag eine technische Aventur, aber auch ein menschlichen Defi definitiv.
Also, wenn ihr euch für Technologie oder für Innovation interessiert oder wenn ihr einfach vorwärts seht, aber wenn der Lust tut, Teil von einem interessanten Projekt zu sehen, dann guckt auf jobs.crwl.lu.